Wir sind jetzt gerade gelandet, eine Notlandung in Tschechien irgendwo. Und hier. Schön alles. Sauber hier, Panther, ey, Prag. Wir sind in Prag gelandet, da Stadt Prag Feuerwehr drauf. Ja. Ich schicke die nächste Woche meine E-Mail-Adresse, dann schickst du Papier. Hier noch einer. Airport, Prag. Also irgendein Problem müssen wir haben. Herr Feuerwehrmann, was sagen Sie dazu? kann ich nichts zu sagen. Fällt Ihnen nichts zu ein? Hier ist der Bär los. Aber richtig. Alle Feuer am Ausrasten. Kannst du mal rausgehen, das brauchen wir YouTube. That's all I can do. Just ask them to come here. Make all that you can. Und was sagst du dazu? Was sagen Sie? Genauso, Mann. Humor ist, wenn man trotzdem lacht. Ich stimme an! So, da soll der Flieger sein. Da ist aber nix, ey. Nix. Nada.